Hallo und willkommen bei Hardwarerat. Hier das erste Review zu einer Tastatur, und zwar dem Cherry MX Sport 6.0. Hier fange ich quasi gleich mal mit der High-End-Klasse an, denn sie ist das aktuelle Flaggschiff von dem deutschen Hersteller Cherry und sie hat auch ihren Preis. Sie gibt es nämlich derzeit ab 173 Euro zu kaufen. Doch ist die Tastatur wirklich 173 Euro wert? Jedenfalls als Gaming-Tastatur wird sie nicht beworben, also die Hardcore-Gamer möchte sie ja scheinbar nicht ansprechen. Man wird später auch noch sehen, wieso das so ist. Cherry beschreibt ihre Tastatur so: Ein Keyboard wie ein Präzisionsinstrument, schneller als alle andere, akkurater als alle andere, puristisch in seinem Konzept und in seiner Qualität. Kompromisslos schnell, kompromisslos präzise, kompromisslos konzentriert. Entwickelt, um mit seinem Anspruch und seiner neuartigen Technologie zu dominieren. Das Cherry MX Sport 6.0 sprengt technische Grenzen und beschreitet einen neuen Weg. Ein Keyboard für Menschen, die vorangehen. Für Menschen, die Spuren hinterlassen, statt anderen zu folgen. Wer nicht weiß, was puristisch ist, laut dem Duden ist es sowas wie schlicht. Mit dabei ist schon mal nicht viel. Lediglich die Tastatur, die Handablage und ein Handbuch. Da Cherry ein deutscher Hersteller ist, kann man natürlich nichts anderes erwarten, als dass das Handbuch auch auf Deutsch ist. Die Tastatur ist in einem Stoffsack und Plastik eingepackt. Das lässt das Ganze zwar etwas hochwertiger wirken, ist aber trotzdem nur Verpackung. Die Oberseite hat ein kantiges Design und ist komplett aus Aluminium. Geschmäcker sind ja verschieden, aber das Aluminium macht die Tastatur ziemlich schwer. Ohne Handballenauflage ca. 1,2 Kilogramm. Das hat zwar den Nachteil, wenn man sie transportieren möchte, allerdings wird sie dadurch rutschfester. Die Unterseite ist ganz normal aus schwarzem Plastik, genauso wie die Tasten. Gegen das Wegrutschen hat die Tastatur auf der Unterseite Gummis. Die Standfüße auf der Unterseite wurden auch gummiert. Sowas haben viele, selbst teurere Tastaturen nicht, was ziemlich nerven kann, wenn man die Standfüße benutzen möchte. Mit der Gummierung unten dran und dem hohen Gewicht ist sie wirklich kaum verrutschbar. Auch noch mit dabei ist natürlich eine Handballenablage. Diese wurde mit echtem Kautschuk gummiert. Das macht sie auf der Ablage ziemlich weich. Die Ablage ist außerdem sehr lang, was dann selbst für die größten Mutantenhände ausreichen sollte. Die Ablage kann ganz einfach mittels Magneten angebracht werden. Allerdings hält sie dann nicht so gut, was heißt, wenn man die Tastatur hochhebt, geht die Ablage ab. Damit die Ablage zur Rutschfestigkeit beiträgt, sind dort ebenfalls Gummifüße angebracht. Nun kommen wir zum Technischen der Tastatur. Als Switches kommen wohl die beliebtesten Cherry MX Red Switches zum Einsatz. Diese brauchen eine Betätigungskraft von 45 Gramm, lösen nach 2 mm aus und sind bei 4 mm am Anschlag. Also das heißt, ganz durchgedrückt sind sie 4 mm tief, aber schon nach 2 mm wird der Tastendruck erkannt und sie haben keine taktile oder hörbare Rückgabe. Also nicht so wie bei den MX Blue Schaltern, wo man fühlt und hört, wann man den Erkennungspunkt erreicht hat. Das macht die Tastatur auch nicht ganz so laut. Über dem Switch befindet sich dann die LED. Damit kann die Tastatur leuchten, allerdings nur in Rot. Manche Tasten zwar noch in Blau, aber dazu komme ich später. Schade, dass Cherry hier nicht ihre RGB-Switches verbaut, weil selbst ein paar günstigere Tastaturen haben diese schon. Ist aber natürlich nur eine Spielerei, hier muss man sich halt zufrieden geben, dass sie nur in Rot leuchten. Außerdem kann man die LEDs nicht über Software steuern. Hätte man bei dieser Preisklasse eigentlich erwarten können. Wer also darauf steht, dass seine Tastatur bunt leuchtet mit vielen Effekten, wird hier enttäuscht. Die Tasten selber sind ziemlich flach, sie erinnern eher ein wenig an Notebook-Tasten. Die Tastatur hat eine besondere Technologie namens RealKey. Dabei wird jede Taste einzeln analog ausgelesen. Damit wird das sogenannte Anti-Ghosting erreicht. Bei gängigen Techniken wird der Tastendruck anhand eines Rasters abgelesen. Das heißt quasi anhand einer X- und Y-Koordinate. Wenn man allerdings nun mehrere Tasten gleichzeitig drücken möchte, weiß der Controller manchmal nicht, welche Taste gedrückt wurde. Ihr könnt es euch ungefähr so vorstellen, ihr habt die Q- und die W-Taste gedrückt. Und ihr drückt dann noch die A-Taste, weiß der Controller nicht, ob ihr die A- oder die S-Taste gedrückt habt. Das liegt an einer Doppelbelegung der X- und Y-Linien. Beim Cherry MX Sport 6.0 ist das nicht so, da jede Taste einzeln ausgelesen wird. So kann man mehrere Tasten ohne Probleme gleichzeitig drücken. Außerdem hat das Ganze nämlich noch einen Vorteil, die Verzögerung wird verringert. Normale Tastaturen haben eine Verzögerung von bis zu 20 Millisekunden. Mit der Cherry RealKey Technologie hat man eine Verzögerung von gerade mal einer Millisekunde. Das ist das Maximale, was USB so hergibt. Bei der Tastenbelegung merkt man schnell, sie richtet sich nicht an Gamer. Denn es fehlen die frei programmierbaren Makrotasten, die für so viele Games echt wichtig sind. Allerdings hat man andere nette Features. Oben sind ähnlich wie bei Notebooks Funktionstasten.
Diese kann man in Verbindung mit der Fn-Taste und der jeweiligen Taste auslösen. Die Fn-Taste kann man mit der Kombo STRG und Fn feststellen. Dann muss man die Fn-Taste nicht mehr drücken, um die Funktion zu benutzen. Wenn sie blau leuchtet, ist sie festgestellt. Mit F5 bis F9 kann man die Tastaturbeleuchtung regeln. F9 aktiviert oder deaktiviert sie. F7 und F8 machen sie in 10% Schritten heller oder dunkler. F5 und F6 machen sie in minimalen 1% Schritten heller oder dunkler. Die Cherry-Taste oben rechts deaktiviert einige Windows-Kombos, nämlich die, mit denen man aus Programmen herausspringt. Dazu gehört die Windows-Taste, STRG Alt entfernen, Alt und Tabulator und Alt und F4. Sowas kann man eigentlich fast schon als Gaming-Feature ansehen, allerdings ist es in anderen Programmen auch hilfreich. Wenn die Feststelltaste aktiviert ist, leuchtet sie blau. Genauso wie die Num-Taste. Damit merkt man, wenn man sie aus Versehen aktiviert hat. Die Gamer unter euch, die sich fragen, soll ich mir so eine Tastatur trotzdem kaufen, muss man sagen, ja, wenn man keine Makrotasten braucht. Vor allem Ego-Shooter-Spieler brauchen diese ja sowieso nicht. Es sei denn natürlich, man möchte in-game den Chat zuspammen. Die Latenz von einer Millisekunde könnte aber beim Gaming durchaus praktisch sein. Nun, lohnt es sich wirklich eine Tastatur für so viel Geld zu kaufen? Nun, es müsste natürlich jedem klar sein, dass keine Tastatur so viel Geld wirklich auch wert ist. Es ist eher ein wirkliches Nice to have. Daher würde ich sagen, wer wirklich nichts anderes weiß, wo er mehr Geld reinstecken kann, kann auch wirklich in der Tastatur so viel Geld reinstecken, wenn er möchte. Aber andere Sachen wie PC, Bildschirm oder Maus haben natürlich eindeutig Vorrang. Aber das war's dann auch mit dem Review. Ich hoffe es hat euch gefallen. Würde mich sehr über Feedback in den Kommentaren freuen, wie ihr das Review findet. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Video.